Misak, misak bi. As. Nice, das hat ja richtig gut funktioniert. Ja, noch gemeine. Die Musik is ein bissel laut, aber da kann ich nix ändern. Nur leiser mach ich's aus. Müsst halt die Lautstärke im Ding runterdrehen. Fangen wir Medium an. That's it. It's the game. Look at this, it's amazing. Prisoner 849 escaping. Ich muss noch mein Handy holen. Hab ich keinen Chat. Liest die Atmosphäre und die Grafik. Bis ich da so weit bin, haben wir gleich, haben wir gleich. Kanal. Very nice. Jetzt probier ich gleich noch was aus. So. Schauen wir mal, ob's tut. Anscheinend nicht. Egal. Nein, die nervt mich was. Wurscht. Ja, look at this. It looks amazing. Wo ist der hin? Jetzt ist es. Fahren wir jetzt mal runter. Jetzt. Da bin ich noch nie runtergefahren. Da sitzt er. Kann man da was drücken? Oh! Jetzt hat's uns zerrissen. Look at this. Nice. Ah ja, das war's. Also das Auslesen der Schalter ist Dagegenrennen. Du musst einfach nur dagegen rennen. Ja, es hat funktioniert. Nightbot hat den Link reingehauen. Das ist ein bissel nervig in dem Spiel. Das war's früher schon. Wenn du zweimal auf die Taste auf Bewegen klickst, meint er, du tust ausweichen und ab und zu macht er das einfach so. Du fliegst irgendwo runter. Ohne Grund. Das ist lustig. Also wirklich, wenn's zu laut ist, ich kann's nicht leiser machen. Ich kann schauen. Options, Präferenz, Audio. Wie gesagt, wenn jetzt nur leiser, dann ist aus. Und das will ich nicht, weil das Musik trägt doch schon zur Atmosphäre bei. Wissen viele nicht. Also, woher? Weil keiner spielt das. Aber das ist, so hab ich Spiel angefangen. Das ist meine Vergangenheit. Ja, was damals, jetzt nur mal so, mit ihrem Raytracing und Klump und Krampf und Zeugs. Hier, 1998, der Bogen spiegelt. Und die komplette, möchte nix sagen, Unreal Engine 5. Look at this, passt nicht, hat die Anforderung vom Hau mich blau, Boden spiegelt. 1998. Kennt euch aus. Ja, grüß Gott, Herr Nevix. So hab ich das Spiel angefangen. Jetzt nochmal. Ich weiß nicht, ob du das jetzt gesehen hast. Hier. Haben wir extra nochmal aufgehört, das muss ich dir zeigen. Hier. 1998. Gib dir den Boden. Nice, oder? Un dann schaust amal heutzutags in die Spiele rein, die kriegen net amal en Spiegel hin. Na ja. Guck das an, es ist... Oh. Ja, da kann man F2 drücken, dann sagt er, dann gibt er da die Lore quasi. Aber You have entered a restricted area. Das muss ich irgendwann einmal ausschalten. Das Ausweichen, warte, zweimal, das ist zweimal A-Taste. Dann hupft er. Wenn du lang drauf bleibst, dann, wann der mal hupft. Super lästig. Haben wir gleich unsere erste Waffe. Na? Da geht die Tür auf. Achtung. Kopf. Nein, jetzt ist er weg. Nein, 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 net despawnen. Kopf. Schulterklinge, Fuß, was? Hier, ein Schulterklinge, Fuß. Da ist die Waffe. Der erste Waffe. Es ist genial, oder? Ah, sag's auch dazu. Habedere, Herr Billinger. Oh ja, Retro-Reise geht. Gibt es 98. 1998. Da hab ich das gespielt, Alter. Da ist das rausgekommen, das war. So war das damals. Das war nice. Das war einfach, das war wunderschön. Da ist Licht da. Kann man mal dazu sagen, ist die Gold Edition. Nur mal so, jetzt nochmal, ich erwähne das. Hernach, wenn wir fertig sind im Stream, tue ich die ZIP-Datei. Ich hab das Spiel, das könnt ihr runterladen und dann könnt ihr das zocken und so weiter. Nur mal so, die kommt in den Discord rein, dann könnt ihr es runterladen, dann könnt ihr es zocken. Vielleicht tue ich das sogar, die Mods dann irgendwie anpingen oder sowas, wenn sie Bock haben. Hernach. Und dann. Okay. Zweite Waffe. Die ist auch nicht schlecht. Ah Gott, sag, das schaltet jetzt dann gleich aus. Das ist ein bisschen nervig. Die Waffe, das braucht man. Er ist tot. Das ist ein Zombie. Oh, das ist auch Schießen, das wusste ich nicht. Also es ist nicht nur linke Maustaste Schießen, es ist auch links STRG Schießen. Na, ach, na, ja, das weiß ich, weil du jung bist. Ja, Gott, ja, das stimmt. Alles gut. Hey. Schau, wie schön das ausschaut. Wunderschön, oder? Ja, halt auf! Ich muss das ausschalten, weil ich fall sonst wieder überall runter. Okay, Verband und Leben. Jetzt können wir gleich. Der erste Gegner. Alter, chill. Nice. Haben wir schon. Komm erst da, oben. Schauen wir, was unten gibt. Die Musik. für die Musik. Harter Rave, Alter. Na ja, drei Schaden is okay. Komm mal aus. Komm schon hin. Haben wir schon wieder voll. Jetzt holen wir uns mal ein bissel an Armor. Hubenar. Holen wir uns an Hubenar. Da is er drin. Wie? Wisst ihr, wo es her is? Warum es im Titel drin steht? Hubenar! Jetzt bet er mich an. Ich bin jetzt ein Gott. Look at this, I'm God now. Hubenar! Hubenar! Ja, ich weiß nicht, was. Oh, ich hab e Taschenlampe auch. Wie nemm ich die? Wie kann ich das durchwechseln? Ich weiß nicht. Kann ich das? Irgendwie hat man das. Oh nein, was hab ich jetzt gemacht? Wahrscheinlich gespeichert. Nein, ich hab geladen. Ich drück wieder nichts mehr. Ich weiß nicht mehr, wie man die Taschenlampe aus. Wie wählt man die Taschenlampe aus? Oder? Na? Oh nein, was hab ich gedrückt? Jetzt hab ich irgendwas gedrückt. Ich hab die HUD geändert, sag ich grad. Ja, ich drück lieber, wie gesagt, ich drück lieber nichts mehr. Können wir nachladen? Passt. Schießen da, da rein. Very nice. Hip. Hip. Das ist Munition für neue Waffen, aber die kriegen wir erst später. Schön Armor hier, passt. Munition holen wir uns auch. Da hinten geht's dann weiter. Da ist nämlich nur, ja, das meine ich. Ich wollt gar nicht da hoch, aber okay. Jetzt hab ich nicht schon wieder gedrückt. Die Steuerung. Ich mag, nein, ich mag mei altes HUD wieder. Gib mir mei altes HUD. Nein, jetzt hab ich geladen. Oje, oje. Hallo. Da, jetzt, zack, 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 zack. Jetzt hab ich's wieder. Okay, okay. Ja, jetzt müssen wir noch mal kurz. Entschuldigung. Ich weiß nicht, wie die Taschenlampe, kann mal einer googeln, wenn er Bock hat. Ob's dazu eine Antwort gibt. Ja, nice. Hallo? So, jetzt. Hucken wir da auf. Nein, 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 wir hucken da auf. Laufen wir da um, ey. Ich weiß ja nicht, für was das diese Fackeln sind. Ich werd ma die noch brauchen, aber ich weiß nicht, wie man oben das Menü durchschaltet. Ich weiß bloß, dass F2 der Scanner da oben ist. Sehr gut. Gibt noch so Fliegemonster, da können wir jetzt, das sehen wir jetzt da. Fliegemonster. Gehen wir wieder zurück, jetzt müssen wir ganz auf. Ich hab schon e bissel rumeinander getestet. Man kann verschiedene DirectX-Treiber auswählen. Und ich empfehle später, wenn ihr das runterladet und auch spielen wollt, empfehle ich DirectX 3D 9. Also den Klassiker, den, wo's halt damals, oder der 9er, mit dem fahrt's am besten, dann läuft's am geschmeidigsten. Dann nehmen wir Munition mit, da liegt Boden, aber das ist mir wurscht, da gehen wir da rauf. Obacht. Jetzt beißt's dann aus, weil da hab ich nicht mehr ausprobiert. Also ich bin bloß bis, genau, den hab ich noch erschossen. Ja, keine Ahnung. Können wir gleich nachladen. Zack. Hör halt dei Hupfer auf, du. So, die da. Kann man jetzt gleich angreifen, ne? Da ist er. Passt. Sammeln wir. Nein, aber da war ich nicht mehr. Keine Ahnung. Coole Sache. Leben. Achtung. Nach da. Nachladen gibt's nicht. Also wer jetzt hier nachladen möchte oder so, das macht er von selber. Gibt keine Nachladentaste. Und beim Aufhupfen hupft's gegen die Kisten, sonst fällt's wieder runter. Lauter so Tipps und Tricks. Nein, nein, ich will jetzt das nicht lesen. Muss ich kurz, einmal ganz kurz. Optionen, Präferenzen, Controls. Steht das da irgendwo? Eigendef, weiß ich nicht, was das heißt. Da. Ein Joystick schon hin. Inventory. F2, ja. Next Item, Joystick 13 oder Right Bracket. Left Bracket? Was ist das? Enter, Activate Item. Next Item. Was ist ein Right Bracket? Das ist jetzt die Frage, gell? Gut, dass ich so gut Englisch kann. Kann man das ausschalten? Na. Also ich glaube, ich muss einfach Single Quote, Strafe, Z or Single Quote. Hä? Es tut mir so leid. Ah, ich kann sogar ducken. Look at this. Weiß ich gar nicht mehr. Head no 6. Ey, ja, ist ja wurscht, kriegen wir schon. Nein, das war's nicht. Ich weiß nicht, was das heißt. Irgendwann aber sagt's mir dann schon. Guck mal da. Ja, so viel Munition. Jetzt sind wir voll mit der Muni. Oh, next level. Wir haben ein neues Level, neue Musik. Ja, net wundern, das is von 98. Die KI is jetzt, steht's? Is net. Ich wollt nachladen. Net nachladen, mir tun net nachladen. Das macht er selber. KI is jetzt net grad die beste am Start, gell? Aber egal. Wenn ich auf R zum Nachladen druck, tut er Text schreiben. Team Message oder sowas. Dass er teilweise Team Message, das is nicht. Man kann's Multiplayer spielen. Jetzt zwar nicht mehr. Also man macht eine LAN-Party. Aber das ist Zukunftsmusik. Jetzt, ich muss das Item durchschalten. Was is Right Bracting? Was soll das sein? Das da? Nö. Das da? Nö. Kann ducken. Ducken kann ich. Das gibt's net. Wenn wir die Taste ändern? Kann man ändern, gell? Pass auf. Options, Präferenz. Jetzt pass auf. Items durchschalten. Controls. Numpad 9, bla bla bla. Da. Right Bracket. H hat man net. Oder? H, hat da irgendwo einer H gesehen? Doch, da H, Music Menü. O, is O vergeben? Nö. Da kann man R hernehmen, da tu ich nimmer texten. Nehmen wir R. So, jetzt pass auf. Next Item. R. Ah, ich kann durchschalten. F2. Alter, passt. Werden wir jetzt nämlich gleich. Kann man den noch so tauschen? Was ist immer? Ah ja, da gibt es. Schau die Taschenlampe an, schau, wie sie funktioniert. Das is net gut. Ja. Hat er gemeint, der Pepe, gell? Alter, die Musik. Kann wieder ausschalten. Weil der hat Energie. Einfach nur die Musik genießen. Nein. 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 Alter. Ich will net runterfallen. Ja, halt auf jetzt. Alter, das wird schnell. Hahaha. Was war das für ein Geräusch? Was hab ich da? Irgendwas hab ich da aufgelesen. Irgendein Item. Keine Ahnung, das schauen wir uns ja noch an. Warte, oben steht's eh. Das ist Voice Box Selector. Ach, ja. Brauchen wir nicht. Okay, ich muss mitkommen. Ja dann. Oh. Nice, tschüss. Alter, Gatling Gun, gib ihm. Da gehen wir lang. Ich weiß nicht, wo wir lang gehen müssen. Keine Ahnung. Jetzt. Schwebebrudi. Da geht's lang, aber wir hätten dann noch einen. Ja, ja. Na, von da bin ich immer, oder? Na. Ich weiß nicht mehr. Da ist das. Jetzt hab ich mich verlaufen. Das hab ich jetzt gut gemacht. Nein, nein, wir müssen schon dahinter drehen. Pass auf, gehen wir jetzt da lang, dann gehen wir den Weg. Schauen wir mal, was passiert, wenn wir da hinten. Das hab ich mir gedacht, dass da einer kommt, gell? Alter, mal Salven rein, da. Jetzt warte mal, also, irgendwo geht's ja da entlang. Da ist ein Schalter. Aber wir haben ja noch einen Weg. Es gibt immer zwei, drei Wege. Man muss ein bisschen Map kunden. Das war halt früher so, früher hat man nicht das Internet gehabt. Also, guck mal, wo muss ich lang gehen? Muss man halt nur die Map erforschen. Ja? Ist nice. Das Experience ist, da ist ein Aufzug. Schauen wir mal, wo geht's da hinten? Da ist ein dunkler Gang. Arschlampe mal. Hä? Ist das wirklich der, wo wir gekommen sind? Kann das sein? Aber das hat doch ganz anders dahergeschaut. Na ja, egal. Waren wir schon richtig. Gehen wir wieder zurück. Von der Aufzug hin. Wurscht. Ach so, der kann. Ja, können wir den quasi übersetzen lassen. Und dann kann der andere, ja, komm mit, bla bla, alles, siehst du, ich glaub, das war, ja, hat er eh gesagt, wo wir hin wollen. Dem her bleibt es wurscht. Den wollen wir. So, das geht kaputt, da kommt was runter. Ja, da kommen gleich ein Haufen Viecher, wisst ihr. Hat er gemerkt, der Pepe. Oh, oh, die hört er noch an. Ja, okay, dann gehn mer mal rein da. Gucken mer mal. Hammer dann. Ja, okay, Aufzug. Und im Aufzug. Ja, ich hab die schon gehört. Das schaut ein bissel aus wie der Predator, oder? Hä? Ein bissel Predator-Vibes hat er schon. So is es net. Und is Predator rausgekommen? Was war zuerst da? Das oder Predator? Kruzifix, wo schießt denn du, du Nerverl? Irgendwo schießt da noch so ein Nerverl. Da schießt. Ja, hinten is auch eins, oder? Nein, is ein Licht. Soll ich aktivieren? Bzzzt. Bzzzt. Da hinten geht's ja weiter. Bzzzt. Warte mal. Bzzzt. Jetzt, da oben is er. Komm net hie. Alter. Chill. Nachladen. Nice. Ja. Guck mal. Ja, gut, dann. Wo is er? Da oben is er. Fressen se dann ganz schön Kugeln, die Sauhund, die. Da müssen mer auch. Ja, ich hab noch genug. Alles gut. Oh, das hammer voll. Na guck. Hammer den auch, das is ja wunderprächtig. Das laaft ja hier wie am Schnürchen. Riesen-Map, Alter. Das war Level. Taschenlampe. Na, halt, Taschenlampe is jetzt eher, oder? Bis durchschalten und Taschenlampe einschalten. Ah, ich hab die Taschenlampe nimmer. Dann will ich eine finden. Alter, alle, ja, ja. Chill, Alter. Chill. Chill. Da sin bestimmt Sachen drin. Ach, was weiß ich, Easter Eggs. Guck mal an. Warte mal. Ich tu mal den Übersetzer einschalten. Ich weiß net, was jetzt, ich glaab, ich hab en aa weggeschmissen, jetzt hat er Sound. Ja, ich kimm schon, was machst du denn jetzt? Hallo? Hallo? Ach, der hat do aa vorher aufgemacht, schau hie. Is ja gut, ey. Oben an. Oben an. Die erste Waffe, die wo mer jetzt do haben, die do, diesen Energieblasen-Ding, die ladt sich immer von selber auf. Also do geht nie Munition aus. Nein, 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 net runnerfallen, ich will net runnerfallen. Du, geh her. Nein, ich mag net runner. Na. Na, mag ich jetzt net. Okay, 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 okay. Ah, Mann, schon. Mag do net um. Alter, do liegt aber fett der Gürtel. Wie komm ich do rüber? Oh, leck. Oh, leck. Oh, unten. Oh nein, jetzt wollt ich anzeigen. Jetzt wollt ich, nein, ich hupf do jetzt net um, is mir wurscht. Nein, net, na, Entschuldigung. Jetzt hat's en Hub natzrissen. Alter, du Penner. Der hat mein Hub nattötet. Der hat mir bestimmt wieder voll die Sachen gegeben. Jetzt is er hie. Mal jetzt. Boah. So, kriegst du. Kriegst ja anfällig, kriegst du hier. Ja? Ja, Musik is intens. Ja, er von den Abdrücken. Ja, das mag ich net. Psst. Das Ding, ja? Achso, das hat die Ding wahrscheinlich. Alter, was bist du hier? Hau ab. Na, is schon traurig, wenn ich jetzt so sag. Ja, halt einmal dei dummes Kupfer auf, weil du in die Lava reinfallst, du. Da kann man irgendwie umeinander jumpen, schau hie, weil da is Ding. Da oben aa. Da komm ich da auf. Naja. I don't care. Da probier ich einfach mal e bissel escalated hier. Ich möcht in den Schacht, ich möcht in den Schacht. Alter, das war gut jetzt. Das war ein guter Schach. Nee, is mir wurscht. Oh no! Ja, da oben steht Kramerin. Weil das eine Frau ist, die hab ich Kramerin genannt. Ja, jetzt. No game, aber net den Quicksave da, na, na. Oh nein, oh, jetzt war ich fast durch. Weil wir müssen saven. Ach du Kacke. Naja, machen wir einen Speedrun draus. Naja, wir merken uns, das war nix. Ach du, das is ja voll behindert. Wo is denn der Quicksave? Wo is der Quicksave? Ich muss unbedingt quicksaven. Ja, so war das, gell? So war das. Control, wo is denn der Save, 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 Save? Console, bla. Quicksave, F6. Merken wir uns. Alter. Kacke. Ach, das interessiert mich nimmer. Wir rushen jetzt da durch, weil sonst mir net, hilft mir net. Mal nachladen. Rushen wir jetzt. Ja, ja. Oh Mann. Und dann mal durchschalten. Ja, ja, ja. Beep, beep. Ja, gehört dazu. Experience, wie man sagt, Ritterreise. Bei der Ritterreise gehört dazu, dass man früher Da, ich seh sogar die Karten. Okay. Siehst du das? Wieder mal mehr aufs Detail achten. Ich muss noch heraus, wie man mir diese blöden Kronen ausschaltet. Das nervt mir. Was hinter mir? Ah, passt. Ausschalten. Glaube ich nicht. Triffst mich nicht. Boah, in der Halle ist es so laut. Ja. Jetzt wackelt der Boden. Damit wissen wir aber umzugehen. Da geht's zu. Dankeschön. Danke, Hubener. Ja, passt, Hubener. Ja, das is aber cool. Ja, Falle, du machst jetzt halt hier einer. So schnell geht das, gell? Sag mal, Mama, Speedrun machen, wenn wir jetzt schnell einen Speedrun machen, wenn wir das nicht durch, gell? Kann man nicht umeinander gankern da. Lauf jetzt. Speedrun muss ma einfach e bissel Schaden in Kauf nemme, das hilft net. So, irgendwo war wieder Leben, hab ich gesehen, oder? Das war da vorn. Nein, das hab ich schon genommen. Ja, okay, egal. Dann gehn ma rauf. Dann ma mal safen. Ah. So. Zack, zack. Die sind da unten nimmer. Okay. Magst du jetzt schon? Haben wir alle? Ja. Wie gesagt, sind wir gleich wieder auf dem Stand. Kruzifix jetzt. Zack, zack. Passt, haben wir's auch genommen. Ja, nimm mal auf, ey. Was soll denn das? Ich nehme ja jetzt auch auf. Ahahaha. Guck mal nach. Bring mir ja net meinen Hugenau um. Hat er net umgebracht? Nein. Nein, komm mit. Zeig. Nice. Ja, hier sind wir gleich wieder da. Also nix. Das gehört dazu. Also, weil du hängst an der Decke, dann kriegst du den Schaden nicht ab. Alles klar. War das so? Ja, genau, das war's. Okay. Kommt dann aber gut. Haben wir eh schon wieder. So, jetzt haben wir nochmal F6. So. Quick Save hier. Und das ist mir auch wurscht. Da ist der Hugenau, den. Nein, nein, nein! Du bist das, ey, Mann. Alter. Mir mein Hugenau. Ey, der bringt mir immer meinen Hugenau um. Kann ich nichts machen. Aber da geht's einen Weg runter. Oh, leck! Uff, uff, uff. Nein, nein, nein. Hat er gesagt und jumpt wie so ein Geistes, gell? Jetzt haben wir ein Licht. Geht das? Sollte man da die Taschenlampe? Okay, da ist nichts. Ah ja, deswegen. Da hin. Deswegen ist da der Weg. Haben wir auch wieder gelernt. Nochmal hucken. Zack. Lauf! Kommt ja noch einer. Erwischt aber jetzt wieder. Also irgendwie, gell, gehen die Schüsse da vorbei. Das ist mir schon aufgefallen. Können wir aber da. Können wir einfach da. Da kennt ma da uffwee. Look at this. Warum kann ich das net nemmen? Okay. Ja, jetzt. Heb mal, Brudi. Ja. Ja, das langt ma. Alles is nur Munition. Ah, der hat mich getroffen. So, F6. Weil der is ja hier an, ne? Und der zieht uns ja hier so voll komplett hier so rüber. Also muss ich jetzt hier den da machen. Egal, wir haben ja jetzt gespeichert. Ja, mal den ausschalten. Wie schalte ich den aus? Ah ja. Nein, das war's auch nicht. Is das gangen, dass ma da vorbeikommt an dem blöden Ventilator? Ich komm net vorbei. Einfach bloß schnell vorbeilaufen. Ja. Ma hätt einfach schnell vorbeilaufen können, ne? Jetzt hab ich die eingeschalten. Okay, okay. Dann müssen wir jetzt einmal nochmal speichern. I don't care. Jetzt haben wir die eingeschalten. Jetzt müssen wir offensichtlich wieder. Ah ja, vielleicht ist dann unten rechts das Tor offen. Schauen wir mal. Schauen wir mal. Ah ja, siehst du das? Das ist, ja, ja, genau. Next Level. Ich sag ja mal kurz am neuen Level und dann, na, is wurscht. Ist doch egal. Ich habe nichts gesehen. Es ist nichts geschehen. Unten ist Muni, aber die ist voll. Die ist ab. Jetzt haben wir voll mit Muni. Die komplette. Da werden wir jetzt gleich mitfahren müssen und dann werden wir da schießen müssen. Alter! Was war denn jetzt das? Ja, okay. Naja, also das werden wir überleben. Nicht laufen. Oh, Entschuldigung. Nein, ich wollte nicht erschießen. Entschuldigung. Kimmt Jill. Chili tut er nicht. Ja, jetzt. Hub ihn an. Jetzt hub ihn an mal, ja. Hub. Ja. Nein, tut er nix. Ja, was ist denn? Ich tu dir nix, Alter. Chill, ich hab dich bloß einmal kurz erwischt. Ah, ich darf's nicht anschießen, gell? Der hätt jetzt irgendein Tor oder sowas aufgemacht. Jetzt auch. Kommen jetzt Ringe rein, oder was? Ah ja, dann. Ach, was ist das? Alter, ich hab 196 Leben. Das ist nice. Willst du jetzt einmal verrecken? Oh, da kimmt der Fetter und da müssen wir da umlaufen, das einschalten, dass der da runnerfallt. 100 Pro. Schauen wir mal. Da schon mal. Es ist sehr viel Munition, es ist sehr viel, ja, ja. Bist du denn eine Dicke? Also wenn das der neie Dicke war, dann ist er sauber in der Wind drin backt, würd ich mal behaupten. Schauen wir mal weiter. Hopp, zwischenspeichern. Don't forget the Speicherding. Nachladen. Da haben die getroffen schon, hm? Mit 98. Mit Einschlagspuren. Gibt er das? Ja, 98. Wieso? Ich kann nix sagen. Hier. Spieleentwickler von bla bla. Alter, okay. Nicht einmal nochmal inzwischen. Ich will einfach das speichern jetzt. Da können wir da raufgehen. Oder auch nicht. Doch, von da aus. Pass auf, von da, da rauf. Aber da können wir nicht rauf. Da müssen wir da irgendwie runterfallen oder so. Naja, I don't care. So Item-Kacke da. Das ist ein altes Spiel, da geht die Munition nicht so schnell aus. Und da muss man sich schon anstellen, dass man jetzt keine Munition nicht hat. Der war cool. Weil mit dem hat man immer Munition. Dem her. Gucken wir jetzt, ob wir da Kisten hupfen, oder? Ja, ja, ja. Alter, irgendwie, irgendwas war da, irgendwie kommt man da hinten um mit der anderen Kisten auch. Ja, ja. Ach, was weiß ich. Ah. Ei, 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 was ist, ei, ei. Da gehen wir noch nicht runter. Verdammt. Ah ja, nicht will ich. Ich will den Gürtel, weil der Gürtel ist gut. Ist ein guter. Gürtel ist ein guter. Da drüber wollten, weißt du schon, aber ich komm da nicht hin. Da ist die Tür, die müssen wir aufmachen. Na, das war gut gewesen. Also der Gürtel, der war schon von Niceigkeit her, war der schon Level Peak. Lassen wir einmal, gehen wir mal da runter. Da sind wir wieder voll. Jetzt is er net kaputt. Na ja. Immer hinter Kissen schauen, grad was versteckt, ja. Und F6 net vergessen. Ja, oder so. Aber jetzt sin mer wieder draußen. Schauen mer mal, wenn mer so weiter, dann kann mer's halt durchspielen. Is das da? Nein, is noch net das Castle. Okay. Ja, gut, die Burg, die is am Anfang, is die zum Sehen, die is ganz cool. Ah, hi. Nice. Jetzt juckt's. Ah, es juckt. Jetzt nimmer. Was? Wie, ah ja, danke schön. Cool. Ja, wenn mer jetzt dann gleich tauchen wahrscheinlich. Ja, man kann schwimmen. Quadruple-A-Spiel. Und man kann 1998, man kann hier drin schwimmen. Schon, ab und zu is schon e bissel traurig, gell? Ja, ja, wenn mer da schwimmen müssen. Das is schon immer irgendwie schön, der ausschaut, schöner Himmel, schön fliegende Viecher. Look at this. Da is der Tunnel, den genau, das hab ich mir schon gedacht. Da is Munition. Ja, ja, ich tauch schon wieder auf. Chill. So. Tauch runner. Und wo sin mer drin? Ja, ja, jetzt. Ja. Nein, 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 nein. Okay. Jetzt chill ich erst einmal. Ja, genau, jetzt schauen mer erst einmal, was da alles so gibt. Ach Gott, Sacramonti mit ihrer Hupferei. Das wird mir noch e Zeitl stören, find ich, glaub ich, das. Der Hubenar is tot. Wieso? Kann man nachlesen. Was sagt er? You must have me eyes. So you may eight in the, ich hab ja was zu sagen. Okay, ich muss da eine zum Baden. Können mer das Tor aufmachen. Das Tor aufmachen is da drin wahrscheinlich. Immer dasselbe. My English is not the yellow from the egg. Alter, kann ich zuhauen. Oder was? Ja. Kurz Battle gewesen. Na, jetzt schauen mer erst dahinter. F6 net vergessen. Das wird der neue Spruch. Der Zombie. Das is das Tor. Ja, okay. Hubenar. Da gibt noch Wasser rein. Ja, ja, ich seh's schon. Mechaniker. Es ist ein Fest. Next Level. Oh no, wir haben bestimmt drei Waffen übersprungen oder sowas. Na ja. Alter, was bist denn du? Das is ein neues Viech. Das is ein neues Viech. Okay, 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 okay. Plattform. Schau die Mechaniken an. Is ja fascht so Souls-like. Ja, genau, jetzt bist fascht hie, du. Alter, hast du da geschlafen? Wie kannst du da jetzt einfach schlafen, wenn ich da runnerfall? Spinnst du? Hat der Flare. Oh ja, ihr, pass auf, was kann die? Naja. Flares. Ja, Flares. Oh, ich werd, oh nein, oh nein, oh nein, oh nein, nein. Da geh mer uffie, geh mer uffie. Oh ja, oh. Ja, ja, ich komm mit. Sag mal was. Oh, du bist ja ein Guter, du bist ja ein Guter. Was denn da? Eigentlich sollt ich jetzt in den Kopf schießen, Alter, was ist das? Lockst mich da her für... Das hab ich alles. Nicht in deine drei Flares da, hau ab. Mach Aufzug. Wieder her mit drei Flares, Alter. Kann ich auch nicht nehmen. Da möcht ich uffie. Warum hebst du mich nicht da uffie? Muss ich einen Ducksprung machen wahrscheinlich. Nee, geht auch nicht. Das ist ja geil. Wenn ich geduckten Sprung mache, dann kommst du uffie. Ja, tauchen wir mal runter. Offensichtlich soll er ja die benutzen. Taschenlampe. Und jetzt? Gib mal. Ja, chill, Alter. Boah, leck, das ist ein Fisch. Stirb ich gleich. Wenn ich weiß, wo ich hin muss. As always. So. Mal das Licht ein. Die waren wir jetzt nicht. Da ist nix. Da waren wir schon drin. Da ist auch nix, also geht's da nicht weiter. Okay, okay. Das Licht wieder aus. Ach, bequem. Geh halt einfach da ab. Da kommt schon wieder ein Gegner. Ich hab ihn genau schwimmen sehen. Ach, Gott sei Dank, glaubst du, dass ich kann da raufkommen? So. Da ist der Hube noch. Da ist ein Aufzug. Aber der Aufzug geht nicht rein. Das brauche ich nicht. Oder doch öfter? Was mache ich denn jetzt hier? Hallo? Wo geht es weiter? Ah ja. Geht's da überhaupt weiter? Ja, eigentlich schon, gell? Warte mal. Aber da, dann da. Jetzt tun wir nochmal dahinter tauchen, schalten wir das Licht da. Ja, vielleicht geht's doch da weiter. Vielleicht war das nicht so gegangen, oder? Nur eine Kammer. Ja, keine Ahnung. Jetzt ein bisschen stucken. Wird man schon. Ne, wird man schon nicht. Wenn er da raufkommt. Ja, okay. Da ist auch nicht weitergegangen, hat er gesagt. Da sin mer. Ah, wart. Na? Vielleicht muss ich jetzt irgendwas aktivieren, was is das? Bibeltechnisch. Irgendwie. Oder der Aufzug, der. Mei Herr. Nimm doch mal den Würfel. Ich weiß net. Neue Puffen. Wo is der Haken? Nimm mal en Haken. Ja, das schaut einmal nice aus. Das is die Nummer 4 in der Waffe. Aha, da hab ich ihn schon gesehen. Use ich ihn gleich mal. Is da was? Is da was? Nein, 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 da sin mer runter. Jawohl, dann runner mit uns. Und du? Ach, der Hubi noch. Da unten is der Hubi noch. Boah, Alter. Das. Und die? Nein, ich schieß net auf die. Nein, nein. Don't shoot you. Ja, warte. Ja, hupf du ab, ey. Cool. Ja, ich komm schon. Warte, irgendwas möcht er translaten. Was möchtst dann? Only a warrior who wields the stick of six fires may enter the inner ceremonial chamber once. The stick of six fires is in the Grasp the stone seal will rise. Okay, was soll ich da sechs Fläß jetzt abwerfen oder was, oder wie? Kann ich machen. Probieren mer aus. Eins. Lass du mal weggehen. Genau, ich muss da irgendwie. Au. Was is hier? Jetzt haben wir da ein paar so Flares da irgendwie. Ja, wenn er halt da in der Weg is, ne? Was soll ich jetzt da? Ja, wenn's net weg is, kann ich dir net helfen. Können wir vielleicht höher schauen? Und? Das war's nicht. Aber ich hab sechs reingeworfen, oder? Du für Lügner. Ach nee, weißt was? I don't care about this. Geh mal da. Passt schon. Okay. Is nice. Ah. Achso, jetzt is es Tor do geöffnet. Ja, gut. Gut, gut. Boah, leck. Das war eine Falle. Ja, ja, hei. Ja, was hei? Gib mir das Messer. Ja, was an? Jetzt. Hammer's jetzt? So, er hat mir jetzt den Weg weitergezeigt. Sicher, das is richtig. Ja, okay, cool, cool von dir, cool, cool. Messi. Achso, das war das Versteck jetzt. Boah, leck. Haha, tschüss, Brudi. Jetzt bin ich wieder da. Bin jetzt da. Ja, nochmal. Irgendwas war jetzt da. Ah, jetzt is er offen. Aha, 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 aha. Ja, bitte mal noch eine Runde, das passt schon. Ich muss jetzt erst einmal schauen, wo's da hingeht. Boah, leck. Hat sich vergrissen. Ah, die sind lästig. Nein, nicht reinfallen. Nein, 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 nein. Ja, über den Stein. Über den Stein. Jetzt 200 Leben. Das haben wir doch gern. Das ist das, was ich will. Ja, keine Ahnung, ob ich richtig bin, was ich da tue, aber. Nein, tut er nix. Nein, tut er nix. Hab ich die da vorhin erwischt oder so? Na. Ja, überall. Nein, was in die richtige, ich hab keine Ahnung. Aber es schaut danach aus, als war das irgendwie der richtige Weg. Nein, es hat sehr lästig. Also die Fliegeviecher sind ein bissel lästig. Oh, da liegt der Gun. Aha, okay, geht. Aha, geht. 20 Schuss, ja, geht. 30 Schuss, geht. Die ist voll. Okay. Gehn ma weiter. Gut, gut. Da ist ein fettes Tor. Ah, muss nochmal aufmachen. Alter, den hat's. It's a new gun. Aha, aha, aha. I want this. Heb, Rudi, heb. Haut ab, ja, hat es mich angesteckt. Also da geht's net, da werden ma da abgefallen und so, weißt du? Ja, ja, bla, bla, bla. Also ich will net da runter, weil wenn ma da runter, ist es, seh dich schon, ich krieg dich schon. Jetzt gehn ma mal da hinten. Da sind die Hubenaus, die Hubenaus können uns bestimmt helfen. Kennt ihr? Na? Keine Chance. Okay, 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 okay. Dann machen wir. Bist du blind, ja, oder? Haben wir jetzt alle? Ja, ja, da gehn ma auf. Also das ist Frostquaken, der Sound, ich kann's nicht ändern. Für das? Nee, nee. Ja, passt. Aha, dann werden ma auch schießen müssen. Ich schalte mal Taschenlampe ein. Das ist der Hubenau. Da ist Munition. Da ist noch mehr Munition. Da ist noch Hubenau. Ja, ja. Was ist das hier? Ich weiß nicht. Irgendwas ist passiert. Müssen wir wieder zurück oder nicht? Ich weiß es nicht. Wenn ich da reinhuck, passieren Sachen. Was is denn das da? Ein Scuba Gear selected. Scuba Gear. Naja, ich glaub, ich muss zurück. Da is nur dieses Scuba Gear Ding, bla bla, gegangen anscheinend. Dann kommen wir wieder zurück. Kann das? Oh, und Augen oder so. Oh, schau hier, das is offen. Aha. Und nu? Der war vorher noch net da. Das is neu. Rudi? Rudi, das is neu. Da is auf alle Fälle schon mal so. Bla bla. Ja, ja. Okay, man muss runter. Man muss runter. Runter is gut. Runter is. Oh Gott, Alter. Ja, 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 ja. Nein, warte. Nein, einmal müssen wir rauf. Weil das da jetzt auf is. Nimm mei Taschenlampe mei. Ich hab kei Taschenlampe mehr. Schmeiß mei Flair. Ah, okay. Magst du mich treffen, bitte? Danke. Kann man den befreien? Glaube ich nicht. Naja. Geht ja net so. Because. Geht ja net so. Gehen wir weiter. Also da haben wir Muni gekriegt. Da unten schießt etwas auf uns. Okay, das haben wir. Ja, falli, wie weit geht's nur, aber ah ja. Das is der Weg. Ich will das haben jetzt da oben. Ich will das haben jetzt. Jetzt, wenn ich da zurückschwimm. Ja, hier rein. Und hier rauf. Wo geht's eigentlich hier lang? Da geht's runter. Aber ich will jetzt hier rauf. Komm ich dann da wieder zurück? Durch das Tor. Normalerweise schon, richtig? Ah, dann kann ich da zurücklaufen, dann werden wahrscheinlich der Gegner zu das. Dann ist da der Weg. Alter. Na, da haben wir's doch. Und jetzt ist die Frage, jetzt haben wir das, jetzt gehen wir nochmal da zurück. Ich bin abigeboren, das wollt ich eigentlich net. Ja, ja, jetzt is nämlich das da offen. Und das da hinten is offen. Da war ja auch nämlich, das da hinten war nämlich auch versperrt. Nein, das geht immer noch net auf. Na ja, mal gucken. Du mal F6. Bitte, bitte net vergessen. Das is wichtig. Das scheint wie ein Portal zum sein. Ja, ich tu dir nix. Na ja, dann, let's go. Alter. Erstens bin ich jetzt da, oder? Jetzt bin ich da. Jetzt is da offen. Ah, da is jetzt offen. Die Munition da oben. Ja, ja, von da sind wir gekommen, dann sind wir da durch, dann war da zu, dann sind wir unten den Tunnel entlang, bla bla, wir haben das gehört, bla bla. Da hupfen wir jetzt da durch. Look at this. Perfekt. Ja. Wer erkennt das schon hier? Ja, ich schieß ja schon nicht auf den. Jetzt bin ich da herin, kehr ich da herin eine. Ich weiß nicht, weil er wieder einer kriegt. Das ist ein Labyrinth. Da sind wir einer gelaufen. Wo's geht, es ist wirklich ein Labyrinth hier. So. Was möchtest du jetzt wieder hinten? Ich weiß nicht, wo ich lang muss. Egal. Gehen wir mal da oben. Ja, ja, du bist da, du bist da, du kannst mich ja. Du kannst mich ja. Ja, guck an. Hebel. I take it. Ich hab keine Ahnung. Den haben wir schon, den brauch ich nicht mehr. Also das wär das wurscht erstmal. Wenn wir mal die kaputt machen. So. Map erkunden. Laufen wir da lang, laufen wir da lang. Unterirdisch geht's auch. Okay, es ist also ein Riesending. Da ist das da. Gegner jetzt gleich töten und brauchen wir später nicht töten. Sind wir gut? Ja, ja, da unten geht's rein. Das wissen wir schon. So, und Munition. So. Mehr Gegner oben tot, weniger unten tot. Okay, okay. Aber die Map e bissel erkundet, dann hammer jetzt, hammer da noch und dann auch noch mal unten. Ammunition, Ammunition voll. Des denk mer. Du schubst mi net owe. Und wenn mer da draußen san, drück mer F6. Weil, jetzt schauen mer oben nochmal rundum, aber theoretisch. Ja, ja, genau, das is derselbe Raum wieder. Unten is alles gleich, da is de Hube na. Wo san die annere Hube na? Da könne mer aber noch net hin. Dann owe mit uns. Let's go. Kann mer nix verkehrt mache. Da is zu, da geht's noch net weiter. Schauen mer mal dahinter. Das is dann unser Scuba-Diver-Ding weg. Das is der Hebel gewesen. Ah ja. 68 Leben, das schaffen mer, das schaffen mer. Easy peasy, schaffen mer das. Machen mer jetzt auf. Okay, da geht's net weiter. Da geht's net weiter, da tauchen mer unten. Jetzt hammer den Hebel. Hat bestimmt irgendwas aktiviert. Is der Deiwel was? Wir finden es heraus. Da links und rechts, also genau, wir gehen aber da vorn aus. Machst du wieder. Hammer ziemlich voll mit allem. Hammer mit. Das is zu, von da san mer kemma. Ah ja. Ja, ja. Irgendwo is jetzt irgendeine Tür aufgegangen oder so. Ah ja, genau, schau. Wunderbar. Hallo? Ja, das kriegen mer schon, kriegen mer schon. Mei ha. Na, net owwefallen. Ach du blödes Fliegeviech, Alter. Scheiße, da. Voll owwegeschmissen. Bin wieder tauchen. Meine Güte. Die nervig. Kann ich nochmal aufrennen. Also das nächste Mal, wenn mer oben san, quicksaven. Ei. Quick Saven, F6. Das is aa e gute Logik. Drei Schuss verbaut, 10 Schuss gekriegt. Das is aber voll. Okay, das is identisch. Weiß nicht, da geht der Weg unter. Und da sind welche gestorben. Also. Ja, ja, is okay. Wissen. Gibt es? Alter. Yeah, Leben. Okay, da kann ich nix machen, da kann man bloß das Leben holen. Na, da mag ich net runnerfallen. Ja, ab und zu muss ich einfach schießen, das hilft besser. Hin und wieder muss man ja mal sauber ins Gesicht schießen. So. Ja, Alter, der hat Fallschaden des Todes. Oh, du hast auch Fallschaden. Da hinten. Gibt da noch einer? Also wir müssen offensichtlich da durch das Tor durch und da müssen wir jetzt den Weg finden. Das ist eine reine Wegfindung. Wie heißt's immer so schön, Weg ist das Ziel, gell? Bla bla. So. Die sind alle kaputt. How to open the gate? Ah, jetzt is es uff. Warum auch immer. F6 nicht vergessen, aber wahrscheinlich mit dem Schlauchtunnel-Ding wird es wahrscheinlich Level kommen. Da is nix. Da sitzt einer. Alter, den hauen mer jetzt sauber die Raketen hinter. Tschüss, tät ich mal behaupten. Also ich schätze mal, wir werden mal da schwimmen müssen. Da herum. Net zu genau. Ja, hab ich sauber weggesniped. Hast du das gesehen? Sauber weggesniped, ey. Wahrscheinlich hat er gar nicht reagieren können, wie ich den jetzt weggesniped hab. Na ja, schauen wir mal, was passiert, gell? Alles klar. Au. Die Hube na. Nein, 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 nein. Ich hör schon das Kommen. Nix gibt's. Trau dich nicht. Der will jetzt da stehen. Wohin? Bayern nicht. Was jetzt? Na, zeig. Ja, ja, weiter jetzt, Kind. Wo ist einer? Du Dummer. Na ja, dann. Hätt man halt so schwimmen, gell? Hilft dem. Ah, jetzt ist er auch im Wasser. Warum ist er auch im Wasser? Hab ich nicht gesehen. Hat die ganze Plattform nichts gebracht, gell? Das packt er da nicht. Naja. Okay, ich muss da runter, aber ich speichere vorher. Brauchst du auch wem? Dasselbe. So. Jetzt sind wir da. Jetzt speichere ich aber nochmal. Weil mag ich nimmer. Da spielen wir weiter. Da spielen wir durch. Da ist schon mal ein Ding versteckt. Passt. Und? Nice. Dann hier Abo, wir Abo, liken und Kommentare. Ab eine. Und ich sag dann habe die Ehre. Auf Wieder, tschüss und bis zum nächsten Mal.